Für meinen wunderbaren lieben Opa Opa, du warst mein Held und Vorbild Und du bist es immer noch Du wunderschöner, starker, lieber Mann Bergmann mit den schwarzen Haaren und den weißen Zähnen Und den blau-schwarzen Narben an den Armen vom Kohlestaub Und aus Ostpreußen Und so lieb warst du Du warst mir alles und bist es auch heute noch Keinen Moment mit dir habe ich vergessen Alles ist für immer in mir drin Und jeden Tag denke ich an dich Und wünsche dich zurück Wohl wissend, dass das nicht geht Aber der Gedanke ist schön Weißt du Opa, die kleine Schubkarre, die du mir gebaut hast Ich sehe sie noch heute vor mir Wie ich sie beladen durch den Schrebergarten schiebe Neben dir mit deiner großen Schubkarre Und wie wir in den Stadtwald machen Und Laub für den Hühnerstall sammeln Und Oma vor der Laube am Boden schnippeln Und ich ganz stolz und so glücklich Mit dir war ich immer glücklich Das glücklichste Kind der Welt Das war ich, wenn ich bei dir war Direkt hinterm Haus, da war die Böschung Und unten da waren die Gleise Auf denen die Güterzüge fuhren Vollbeladen mit Kohle Einer nach dem anderen Und dahinter das Uhlenkruppstadion Die Heimat des ETB Schwarz-Weiß Wenn du noch Schicht hattest Und ich wartete auf dich Unten an der Straße Und da kamst du Mit deiner Arbeitstasche unterm Arm Du wunderbarer, starker, lieber Mann Mit dem schönen, lieben Gesicht Ich hab mich so gefreut Jedes Mal Ein wunderschönes Lächeln Und dann ging ich an deiner starken, lieben Hand Dann manchmal auch ans Bütchen Du ein Bier, dich nicht sprudel Deine Kumpel waren alle so lieb und nett Ich gehörte so richtig dazu Ich gehörte dahin Glück auf Da war ich zu Hause Und wäre ich bei dir und Oma aufgewachsen Wäre ich auch Bergmann geworden Ich hätte heute auch die blau-schwarzen Narben an den Armen Und deine Zigarren Die haben so schön geduftet Den Stummel hast du in der Pfeife zu Ende geraucht Und allen in der schönen Bergarbeiter-Siedlung Hast du schon wochenlang vorher erzählt Dass ich die Ferien wieder bei dir und Oma bin Du hast dich immer so drauf gefreut Die Tage gezählt So wie ich auch Die alte Ritterburg von Ockelfried Der Mont am Bett Mit der ich immer gespielt hab Und abends, wenn die Tage schon anfing Ging's für mich ins Bett Und vorher ein Küsschen und Drücken Und dann schon auf den nächsten Tag gefreut Mit dir und Oma Und mit einem glücklichen Lächeln eingeschlafen Und am letzten Tag Gab sie immer ein selbstgeschlachtetes Huhn Und schon Tage vorher War mir ganz komisch Weil ich doch nicht weg wollte Von dir und Oma Und wenn ich gefahren bin Und standest du am Fenster Im Schlafzimmer Mit Oma Und hast gewunken Mit Tränen in den Augen Wie ich mich sehen sollte Aber ich hab sie immer gesehen Und ich habe geheult Ich wollte doch nicht weg Von dir, mein Opa Du warst ein guter Mann Bergmann Wunderschön Stark und lieb Mein Held Mein Vorbild Mein Opa LesUND 8 9 8 9 10 13 11 14 14 14